Boah. Man sieht gar nicht, woher das kommt, aber boah. So ein Lärm von der Baustelle. So ein Lärm von der Baustelle. Nee, jetzt. Ach, Scheiße. Hilft auch nicht viel. Tja. So ein Lärm. Nur im Rahmen eines Kollektivs mit anderen. Wahnsinn. Aber das ist uns eh klar. Das haben wir die ganzen Jahrzehnte gehabt. Das werden wir noch durchstehen. Das werden wir. Boah. Boah. Dann kann man gleich das Fenster aufmachen. Wahnsinn. Wie viel Dezibel werden das wohl sein? Eine Geschirrmaschine ist es nicht, Gott sei Dank. Hört man immer noch. Naja. Man kann das kein bisschen auflassen. Boah. Wahnsinn. Boah, da wird dir die Milch sauer.
Ja, Wahnsinn. Wahnsinn. Das Fenster ist nicht mal ganz offen, aber es ist so laut. Oh je, oh je. Boah. Ganzen Tag. Ja, halben Tag. Schlimm genug. Fenster ist zu. Oh. Wahnsinn. Und stinken tut's auch.